O mein Herr, alles ist dir ein Diener. Beschütze mich, unterstütze mich und erweise mir deine Gnade. Dann heißt es, O mein Herr, der du allmächtiger und gnadenreicher Herr bist, beschütze uns vor solchen Neigungen, die nur der Welt dienen. Ich bin schwach und mit Fehlern behaftet. Reinige mich vor Sünden und Fehlern, denn es gibt niemanden, der heilig ist und die Sünden vergeben kann, außer dich. Dann heißt es, O mein lieber Herr, vergib mir und lass mich unter deinen aufrichtigen Dienern sein. Dann hat jemand Hazrat Masih Islam danach gefragt, wie kann man das Gebet verrichten und Aufmerksamkeit erlangen. Daraufhin schrieb Hazrat Masih Islam, ihr sollt so beten: O mein Herr, ich habe Sünden begangen und so viele Sünden begangen, dass ich nicht mit voller Aufmerksamkeit das Gebet verrichten kann. Vergib mir meine Fehler und erweiche mein Herz und gib mir oder schenk mir deine Liebe und deine Furcht, damit ich mit voller Aufmerksamkeit das Gebet verrichten kann. Dann heißt es, O mein Herr, erweise mir deine Gnade. Sicherlich ist es so, dass deine Gnade und deine Segnungen einen Menschen vor deiner Strafe retten können. Dann heißt es, O mein Herr, zeig mir, wie du die Toten lebendig machst und erweise uns deine Gnade vom Himmel. Dann heißt es, O mein Herr, zeige den Unterschied zwischen den Wahrhaftigen und den Lügnern und du weißt, wer der Wahrhaftige ist. Dann heißt es, O mein Herr, zeig mir all deine Nur und Lichter. O mein Herr, lass kein Haus von den Kafirs, den Ungläubigen auf der Welt stehen. Dann heißt es, O mein Herr, beschütze mich, denn das Volk schimpft und verunglimpft mich. Dann heißt es, Gebete von Hazrat Islam auf Arabisch, O unser Herr, vergib uns und erweise uns Gnade vom Himmel. O mein Herr, lass mich nicht allein und du bist der beste Unterstützer. O mein Herr, verbessere das Volk der Anhänger Muhammad. O mein Herr, zeige den Unterschied zwischen den Wahrhaftigen und den Lügnern. Dann heißt es, Rabbana aghfir lana zunubana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa salli ala nabiyyika wa habibika Muhammadin wa alihi wa sallim wa tawaffana fi ummatin und so weiter. O unser Herr, vergib uns und unsere Brüder, die vor uns geglaubt haben, und schicke Segnungen und Gnaden auf Muhammad und seine Gefolgschaft. O unser Herr, wir haben geglaubt, also schreibe uns unter denen, die geglaubt haben.
O mein Herr, gib mir Herrschaft über das Feuer. Dann heißt es, O unser Herr, vergib uns und rette uns vor der Strafe des Feuers. Dann heißt es, O Herr der Welten, ich kann nicht deine Gnaden aufzählen. Du bist sehr gnadenreich und du hast mir sehr viele Gnaden erwiesen. Vergib mir, damit ich nicht zerstört werde. Und erweise mir deine Gnade, damit ich das Leben erhalte. Und befähige mich dazu, das zu leisten, zu tun, das deine Zufriedenheit, zu deiner Zufriedenheit führt. Erweise uns deine Gnade und rette mich vor dem Schlechten, vor das Üble in dieser Welt und in der nächsten Welt. Dann heißt es, Rabbana ighfir lana inna kunna khatin. O unser Herr, vergib uns unsere Fehler, wir haben Fehler begangen. Dann heißt es, O unser Herr, vergib uns unsere Fehler und wende unsere Schwierigkeiten von uns weg. Und du seist genug für uns in unserer Lage und gib uns Frieden. Wir bauen auf dich und wir vertrauen unsere Gelegenheit dir an. Du bist unser Herr in dieser Welt und in der nächsten. Erweise uns deine Gnade. Du bist der Herr der Welten. Dann heißt es, O allmächtiger Herr, obwohl es deine Praxis ist, deine Gewohnheit ist, dass du den Unwissenden Wissen verleihst und dass du den Philosophen und den Gelehrten nicht manchmal nicht recht leitest, aber ich bitte dich darum, dass auch von diesen Menschen eine Menge zu uns kommen sollte und an dich glauben sollte. Und diese Gnade, die du zu der rechten Zeit geschickt hast, dass sie daran teilhaben. Und wenn du möchtest, kannst du dies machen, denn es gibt nichts vor dir, das unmöglich wäre. Dann heißt es, O mein Herr, unterstütze deinen Diener. O mein Herr, akzeptiere die Gebete deines Dieners. Wie lange werden diese Leute dein Buch und deine Worte und deinen Gesandten ins Lächerliche ziehen? Dann heißt es, Hazrat Muslim sagte, ich habe heute für meine Jamaat und für Qadian gebetet und ich habe die Offenbarung erhalten. Sie sind von der Mode des Lebens entfernt worden. Also zermalme sie. Daraufhin dachte ich, warum warum ist gesagt worden, dass ich sie zermalmen sollte? Und plötzlich sah ich ein Gebet, das ich geschrieben hatte, wo ich gebeten hatte, das ist ein längeres arabisches Dua. O mein Herr, akzeptiere mein Gebet und zermalme deine und meine Feinde und zerteile sie und erfülle dein Versprechen und unterstütze deinen Diener und zeige uns deine Tage und für uns ziehe dein Schwert. Daraufhin dachte ich, dass dieses Gebet von mir akzeptiert worden ist. Also sagt, möge Allah uns diese Zeichen auch heute wieder zeigen. Dann heißt es, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah lazim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ist heilig und rein. Allah ist heilig und rein und hoch erhaben. O Gott, segne Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Gefolgschaft. Dann gibt es ein weiteres Gebet von Hazrat Masih Islam. O
mein Herr, mein Allmächtiger, mein Herr, mein Lieber, O Erschaffer des Himmels und der Erde und alles, was dazwischen ist. O Allah, der Hunderttausende von Propheten geschickt hast. O hocherhabener Herr, der du einen Propheten wie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geschickt hast. O gnädiger Herr, der Hazrat Masih Maud geschickt hast, und O Herr des Lichtes und derjenige, der die Dunkelheit wegschickst. Wir bitten dich darum, dass du jene Versprechen erfüllst, die du mit dem heiligen Propheten sallam gemacht hast und auch jene Versprechen, die du mit Hazrat Masih Maud gemacht hast. Wir verneigen uns vor dir und bitten dich demütigst darum, dass du die Zeichen der Erfüllung dieser Versprechen uns zeigst. Wir glauben an diese Versprechen. Wir sind zuversichtlich, dass du diese Versprechen erfüllen wirst. Aber wir haben Angst davor, dass aufgrund unserer Fehler und unserer Taten die Zeit der Erfüllung dieser Versprechen nicht hinauszögern. Trotz unserer Ungerechtigkeiten und unserer Fehler erweise uns deine Gnade, so wie du auch in der Vergangenheit immer uns deine Gnaden erwiesen hast. Obwohl wir unserer Pflichten nicht nachgekommen sind, hast du uns deine Gnade erwiesen. Du hast immer unser Glaube verstärkt. Deshalb bitte ich dich nochmal, o unser Herr, der die Fehler bedeckst, du sollst nicht von uns abwenden. Du sollst unsere Fehler uns verzeihen. Du sollst mit Gnade auf uns blicken und die Tore deiner Gnade nicht auf uns schließen. Wir bitten dich um alles Gute, was du besitzt. Von all diesen Gnaden gib uns. Und wir bitten dich, ich bitte dich im Namen aller deiner Eigenschaften, dass du uns von ihnen profitieren lässt. Unser Herr, wir bitten dich demütigst, dass du unsere Gebete erhörst. Gemäß deinem Versprechen, Ud'uni astajib lakum, höre auf unsere Gebete und mache uns zu den Dienern des Rahman und verleihe uns deine Liebe, gib uns deine Liebe und reinige uns unsere Herzen. Mögen wir die Liebe zu deinem heiligen Propheten sallam in uns tragen, ihn befolgen und den Masih Maud, den du geschickt hast, dass wir ihm gegenüber vollständig gehorsam sind, dass wir ihn akzeptieren als Richter über uns und alle seine Anweisungen befolgen. O unser Herr, wir bitten dich nochmals darum, dass du unsere Herzen füllst mit deiner Liebe und die Liebe derjenigen, die du liebst und die dich lieben. Und dass wir zu einem Volk werden, das immer deine Liebe zu sich zieht. Bewahre uns vor alle Schwierigkeiten und Schmerzen. Es ist unsere demütige Bitte, dass du die Herzen der Menschen öffnest, damit sie Ahmadiyyat akzeptieren, dass du alle Schwierigkeiten und Probleme von den Muslimen abwendest, dass du ihre Herzen öffnest, damit sie die Herzen der Muslime öffnest, damit sie den Masih Maud akzeptieren. Amin. Ya Rabbal Alamin. Es gibt heute wieder eine traurige Nachricht. Nasir Ahmad Bhatt Sahib, der Sohn von Allah Rakha Bhatt Sahib in Faisalabad, ist gestern
am 8. September, also vorgestern,